Sag mal, wann hast du eigentlich das letzte Mal die Sonne gesehen? Gestern auf der Sonnenbank. Echt? Sowas. Hallo Leute, da bin ich wieder, euer Kalle von Spencer TV. Leute, das mit dem Wetter, das geht so gar nicht. Erst ein paar Tage so halbwegs schön und dann als nächstes, bums, kriegen wir wieder eins auf die Nase. Grau statt blau, bewölkter Himmel statt Sonnenschein, Regen anstelle von wärmenden Sonnenstrahlen. Darüber haben übrigens die drei Karls, Karl-Heinz, Karl Otto und Karl Gustav, auch einen Song gemacht. Die Beach Boys mit dem Song Das Wetter hat auch ein Gesicht. Hoffentlich. Ab geht's. Das Wetter ist wie ein Gesicht mit reichem Mienenspiel. Nicht immer hält's, was es verspricht. Es wechselt oft sein Ziel. Bullenhitze, bitterkalt und es plattert auf Asphalt. Regenbogen, Sonnenschein. Kann ein Wetter Sünde sein? Kann es Sünde sein? Wenn die Sonne vom Himmel knallt und es vor Hitze brüllt, ja, dann heißt's, das Handtuch angeschnallt, wir wandern unverhüllt. Ein Sonnenbad ist auch nicht schlecht, doch bloß nichts übertreiben. Ein kühles Nass ist uns auch recht und nachher gut abreiben. Das Wetter ist wie ein Gesicht mit reichem Mienenspiel. Nicht immer hält's, was es verspricht, es wechselt oft sein Ziel. Bullenhitze, bitterkalt und es plattert auf Asphalt. Regenbogen, Sonnenschein. Kann dem Wetter Sünde sein? Kann es Sünde sein? Wenn Schnee die Erde weiß bedeckt, es friert, ist lausig kalt, da hat schon mancher kluge Kopf entdeckt, gewärmt werd ich nur alt. Regen und Sturm von Zeit zu Zeit, die kann man mal vertragen. Ist man dagegen nicht gefeit, schlägt sich's auf deinen Magen. Das Wetter ist wie ein Gesicht mit reichem Mienenspiel. Nicht immer hält's, was es verspricht, es wechselt oft sein Ziel. Bullenhitze, bitterkalt und es plattert auf Asphalt. Regenbogen, Sonnenschein. Kann denn Wetter Sünde sein? Kann es Sünde sein? Du, das mit dem Schneegestöber zum Schluss, das fand ich jetzt aber irgendwie unpassend. Wie im richtigen Leben, vom Regen in die Traufe. Du meinst wohl ins Schneegestöber. Oh Leute, da seid ihr ja schon wieder. Bei diesem Song habe ich Frostbeulen bekommen, jedenfalls zum Schluss. Aber ich denke, positiv. Der Sommer kommt doch bestimmt, oder? Das war's für heute. Und denkt dran, 1 Liter Milch, 1 Pfund Butter. Ey, was soll das? Du hast den falschen Zettel mal wieder. Stimmt, wäre mir ohne dich gar nicht aufgefallen. Tja, also Leute, das kriege ich auch so hin. Facebook, YouTube, Instagram und abonnieren nicht vergessen. Bis nächste Woche, euer Kalle von Spencer TV. Wer bist du denn? Entschuldigung.